Hallo an alle Drohnenliebhaber. Zur Vorgeschichte. Ich wollte meine Drohne einfach nicht mehr auf Gras, Sand, Schmutz, Schnee oder anderen Untergründen starten und landen lassen. Deshalb habe ich mir ein faltbares Landepett für die Drohne zugelegt. Mein Problem. Das Landepett ist zwar klein, aber im Umfang größer als die komplette Drohne. Entfaltet hat es einen Durchmess von ca. 75 cm. Die Lösung Gardinenband bzw. Bleiband. Also das Bett aufschneiden, den Innenring mit Teilringen zerschneiden, das Bleiband mit Tape am Ring befestigen und hineinziehen. Gleichzeitig wird er bei der Metallring herausgezogen. Anschließend die Öffnung zunähen. Nicht so straff wie das Original, aber es funktioniert. Dafür hat man einiges an Platz gespart. Die Links zu den Produkten findet ihr in der Beschreibung. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020